Also die Beschriftung ist auch noch provisorisch. Da gibt es noch ein Signaletik-Konzept von der SBB. Aber das bleibt? Sehen wir dann, wenn es passt. Also. Ja, da hat es Leute, die Einrad fahren da rein. Das ist jetzt sozusagen der Eingang zum Studio und eben auch zum Studio Store. Also die Idee da ist, dass man als Question-Kunde einen Einblick bekommt ins Entstehen von unseren Produkten. Also da wird wirklich alles gemacht, da wir entwickeln, da wir Kleiserien produzieren. Obendran ist so ein bisschen der Office-Style, den wir konzipieren und uns Gedanken machen zu allem. Und ganz wichtig jetzt eigentlich hier das ganze Lager. Das Format hier gibt uns einfach sehr viel Raum zum Experimentieren und Erfahrungen sammeln. Also gerade so mit neuen Ideen können wir da einfach ausprobieren und schauen, wie es ankommt. Es ist aber eigentlich noch geil, dass ihr jetzt so auch ein Gefühl habt für eure Ware, was ihnen rausgeht. Also es wird das auch ein bisschen fassbarer, oder? Definitiv, ja. Das hat uns auch ein bisschen überrascht, als wir dann den Umzug gemacht haben, oder? So aus dem EU-Lager dahin. Und es gibt einem ein ganz klares Bild, was eben gut ankommt und was nicht. Da können wir einfache Reparaturen gerade da machen. Das ist noch temporär, aber alles Ersatzteile, Reissschlüsse, Bänder, Knöpfe, Lederelemente, alles, was wir so brauchen. Das ist eigentlich ein wichtiger Teil vom Designing for Circularity, dass wir auch an die Reparierbarkeit denken im Designprozess. Wir haben wie Produkte entwickelt jetzt in den letzten 2 Jahren, wo wir aus diesen alten Taschen herstellen können. Also aus dem Material sozusagen von der alten Tasche, die noch brauchbar ist, machen wir neue Sachen und können denen so nochmal das Leben verlängern. Das ist für einen separaten Film? Das ist dann für eine andere Episode, genau. Da haben wir jetzt auch noch eine Archive-Wall. Also das sind eigentlich alles recht alte Produkte. Wie viel Memory steckt in dieser Wall? Das gefühlt das ganze Leben. Also das zum Beispiel ist wirklich eines aus der allerersten Serie, 15 Jahre alt. Und also man sieht an dem dann auch ein bisschen den Unterschied von unserer Entwicklungsarbeit. Oder? Also formal, aber auch funktionell. Da haben wir wie noch so ein separates Rucksackträgersystem, das wir nachher versorgen können. Das haben wir dann irgendwann ersetzt durch unser One-for-Two-System, wo wir eigentlich nur noch einen Shoulder-Strap haben, den man sowohl für Rucksack als auch als Umhängetasche kann brauchen, und das spart Gewicht. Also das ist eigentlich wahrscheinlich der grösste Unterschied neben dem optischen, dass die neueren Modelle sind wirklich viel leichter und robuster und kompostierbar. Das ist die Dynamik. Ja, das ist so der Werkstattteil, wo wir Prototypen entwickeln, teilweise Kleiserien herstellen, für allerlei handwerkliche Arbeiten brauchen. Da vorne die Raumhöhe ist einfach extrem cool. Und wenn du so ein Produkt hast, wo all die Gedanken drinstecken, und nachher gibst du es jemandem mit die Hand. Das ist immer ein spannender Moment, oder? Und du schaust, was passiert. Ja, genau. Ja, es ist sehr individuell und wir versuchen zu antizipieren, wie das ein sinnvoller Gebrauch von Produkten im Alltag wäre, aber wir werden trotzdem auch wieder überrascht davon, wie das dann effektiv genutzt wird. Und das ist wahrscheinlich der Hauptgrund, warum wir uns für so einen evolutionären Entwicklungspfad entschieden haben, oder? Dass wir nicht Kollektionen machen, wo dann einfach jedes Mal alles neu ist und dann aber auch wieder fertig ist und nachher kommt das nächste Neue, sondern dass wir stetig weiter arbeiten an diesen Entwürfen. Und das ist, glaube ich, immer das, was mich auch
getrieben hat zum Produktdesign oder Industriedesign, den Weg verfolgen und mich mit dem auseinandersetzen, dass eben am Schluss Sachen da sind und greifbar sind und brauchbar sind. Das finde ich schon das Spannende daran. Sollen wir rauf? Ja, unbedingt. Ja, hier oben haben wir so einen Ankunftsbereich, wenn wir jetzt Besucher bei uns haben. Eine kleine Ausstellung, wo die Bananatics und Question-Produkte sichtbar sind. Der Range ist recht breit. Die Stühle hier sind ebenfalls in einer Kollaboration entstanden mit Leni, einem Schweizer Möbelhersteller. Dann hier Sitzungszimmer, wo wir ein bisschen separat können nutzen können. Oben drauf noch die Plattform, Dachterrasse. Und dann hier hinten der Studioteil. Ja. Kreativer Chaos, wie man so schön sagt. Ja. Sind gerade alle hin und Stefanie. Sorry, Stefanie. Ich glaube, es geht ganz grundlegend darum, dass wir wieder mehr Nähe herstellen zwischen einem Nutzer und dem Produkt, das er nutzt. Ich glaube, das ist etwas, was in unserer Gesellschaft stark in den Hintergrund gerückt ist, was verloren gegangen ist, dass wir einfach gar nicht mehr wissen, wie die Sachen entstehen, die wir so im Alltag nutzen. Und ich glaube, mit dem ist auch Wertschätzung verloren gegangen. Und das wünschen wir uns, dass das durch den Raum, den wir jetzt hier haben, wo man einen tiefen Einblick bekommt, wo man alles kann sehen, wie es entsteht, was dahinter steckt, Materialentwicklung, effektives Handwerk auch da, dass wir so wieder eine engere Connection schaffen können. Ich glaube, es macht heute, für uns zumindest, macht es mehr Sinn, dass wir einfach zeigen, wie wir sind und was wir machen und was uns antreibt. Und es geht wirklich ganz grundsätzlich darum, die Transparenz zu schaffen. Es ist ja eigentlich ein wahnsinniges Privileg, wenn man in der Lage ist, mit dem, was man kann und mit dem eigenen Produkt, dort auch das zu machen. Also, ja, total. Ja. Also, wenn das wünsche ich jedem und jeder, dass man etwas findet, wo man eine Begeisterung dafür hat, oder? Und das dann auch kann verfolgen mit seiner Zeit. Oder? Ich meine, das ist das, was unser Leben ausmacht, dass wir irgendwie unsere Zeit mit etwas verbringen, wo uns Freude macht, aber wo auch anderen kann Freude machen kann. So. Ja. Cool. Also Next Step für jemanden ist eigentlich vorbeigekommen, oder? Ja, kommt.